Hallo und willkommen zu dieser kleinen Aufnahme von dem Spiel Planet Command. Ich denke, da im Moment niemand Zeit hat oder Lust hat oder was auch immer, nehme ich selber eine kleine Folge auf meinem Handy auf, weil ich keinen Bock habe, etwas am PC zu spielen. Und das ist ein kleines Spiel, ich feiere es extrem. Man kann sich da am Anfang hat man zwei Slots. Und den dritten habe ich mir gekauft, aber den vierten ich mir noch nicht suchen. Hier hat man den Laden mit dem Schiff, das ich jetzt hier habe. Im Laden, also es war Lagerhalle und hier hat man einen Laden, kann man alle möglichen Arten von Kreuzern und Schlachtschiffen natürlich erst ab einem gewissen Level zum Teil kaufen. Oder eben dann mit diesen Punkten, die man hat, mit diesen roten Steinchen, kann man die auch kaufen zum Teil. Der kostet 500. Ich glaube, von dem habe ich schon einen, wenn ich mich nicht täusche. Ja, hier. Dann jeden Typ kann man beim Inventar kann man den hier besser verbessern, aufrüsten. Die Verkleidung, Waffen, Antrieb und Thruster. Und die einzelnen Waffen kann man natürlich auch noch einstellen. Da. Den da hier kann ich aber leider noch nicht ausrüsten, Schärfe Stufe 15. Aber das ist im Großen und Ganzen ein ziemlich witziges Spiel und dass ihr mal reinschauen könnt, habe ich gedacht. Gehen wir mal in den Kampf. Im Moment sieht man hier unten, rechts unten im Ecke stehen 13 Personen sind da im Spielen, also sind online. Und dort joinen wir mal in ein Game rein. Und dann es gibt zwei verschiedene Arten von Waffen. Die eine tut man selber abfeuern, muss man rechts unten im Ecke muss man drücken, um es abschießen, und links unten im Ecke tut man steuern. Und dann gibt es automatische Waffen. Und die sich dann von alleine abfeuern, muss man eigentlich nur zielen. Und die Steuerung ist eigentlich recht simpel, rechts steigt man, links gibt man Gas, da muss man nicht drauf bleiben. Und rechts tut man die Höhe steuern. Und ja. Es ist einfach die Steuerung ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, aber sonst ist das eigentlich gar nicht mal so ein schlechtes Game. Wow, krass. Was hat mich jetzt da angebracht? Der dort hinten. Okay. Ah, sie sind sicher wieder da oben. Ja, natürlich sind sie oben. Ob man atomare Raketen auf sie hat, das ist immer etwas Gutes. Oh, Michael, Michael. Ja klar, wo, welcher schießt jetzt? Oh. Oh. Ja, die Kameraführung ist schon nicht gerade optimal gemacht, aber... Gut, da bist du mir. Gut. Oh fuck, es schießt schon wieder auf mich. Ja, komm, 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 komm. Komm, das fehlt noch. Ja, die Zoom funktioniert so noch, finde ich scheiße. Ich sehe viel weniger als vorher. Oh, krass. Alles klar, also jetzt kommen wir zu meinem grössten Schiff, das ich habe. Ist auch ein bisschen langsamer als die anderen, aber dafür hat es ein bisschen mehr Wumms dahinter. Aber du musst eben dann mit dem Wumms auch umgehen. Oh krass. Oh, das sieht nicht gut aus, meine Freunde. Das sieht gar nicht gut aus. Das sieht gar nicht gut aus. Das ist noch ein bisschen das Grösste, als das habe ich nicht gehabt. Aber wir müssen uns mit ihm anlegen. Komm, das lernt noch. Gib ihm die Rakete. Ach nein. Alles klar, okay, das wär's gewesen. Das war eine schnelle Runde gewesen. Wie lange ist sie jetzt gegangen? 5 Minuten. Wenn es funktioniert, hängen wir noch heute schnell. Ja, manchmal ist jetzt ein kleines Problem mit dem hier laden. Aber sonst ist es eigentlich nicht so schlecht. Und dann, wie gesagt, mal, dass man eingesammelt hat, welcher Rang das man hat, wie viel das braucht bis zum nächsten Rang. Ja, man muss halt ziemlich etwas reissen, für das man mal ein bisschen aufsteigt. Wir geben uns noch den rein. Wenn wir es können. Ich glaube jetzt nicht, dass ich 10 Minuten werde haben für, weil das ist einfach ein neues Format werden, wenn man gerade ein bisschen wenig Zeit hat oder so, dass es halt so ein Video gibt. Dass es gleich etwas zum Anschauen gibt, auch manchmal vielleicht etwas Interessantes, ein bisschen neue Spiele vorstellen oder so. Und dann würde ich sagen, ist das gar nicht mal so schlecht. So, ich glaube, das sind noch viel zufrieden, oder? Ich weiß auch nicht. Sonst müsst ihr mir sagen, wenn es nicht, dass es gar nicht gut ist. Wenn es gar nicht passt. Dann muss ich mir das nochmal überlegen, zweimal. Uiuiui, das ist ein grosser. Wir gehen mal ein bisschen näher her, wenn wir es können. Weil uns scheinbar im Moment noch nicht im Recht hat. Wir schauen mal, was passiert. Ja. Ah, von wo? Schon vom Schiff gewesen, oder? Ja. So. Den da hier hätte ich gerne, der Avantgarde. Also weiter geht's. Versuchen wir noch das Beste. Komm, wir legen uns mit dem ganz Grossen an. Ich finde das lustig. Ich will den gerne kaputt bekommen. Nein, wir holen noch heute schnell den Kleinen ab. So, wird da beschossen. Geht's noch? Das ist ja ernst. Oh, das kommt nicht gut im Stock. Ja, so schnell kann es gehen. Ja, ich will 3 gegen 5 haben, ist schon nicht. 3 gegen 2. 3 gegen 4. So, der langsamste Phone. Ja, 3 gegen 4. Was sind denn meine Friends da? Da ist einer. Da muss ich helfen. Ja, da ist schon mal Schaden, hallo? Geht's noch? Jetzt. Hat mal auf Schaden fressen. Der hat gar nicht gut aus, das sollte man nicht möglich. Ja, Sieg. Wow, aber das sieht gar nicht gut aus für mich. Ich habe nur noch 28.000 Leben. Wir legen uns noch mit dem dort oben an, der ist ein bisschen schwach. Aber der dort unten nimmt uns den gütigsten voll. Oh ja, oh ja, oh ja. Oh, nicht gut. Also komm. Den nehmen wir noch. Ja, und der nimmt's noch, der nimmt's noch. Schade. Okay. In dem Fall hätte ich gesagt, dass das wäre gewesen. Und ich bin gespannt auf eure Rückmeldungen bezüglich dem, ja, Format für in der Zukunft, ob das passt oder eher weniger. Und ja, in dem Fall wünsche ich euch noch einen schönen Abend, einen schönen Morgen, je nachdem, wenn ihr es schaut. Und bis gleich mal. Ciao.